Nach allem, was ihr getan habt, sollte ich euch zusammenschlagen. Mein Gott, der Udulav. Der nachtragend. Katastrophe mit dem. Es ist ein schöner Tag, wenn ihr in der Nähe seid. Da stört di der Regen aa nimmer. Die Gefangenen. Wie schaut's mit dem annern aus? Der Ventius, wie er geheißen hat. Der noch net daheim. Hat den noch eena gsehn von eich? Aa net, oder? Wie schaut's denn aus mit dem Nerum? Is der tot oder was? Götter über. Was benötigt ihr? Er dachte zweifellos, nur so würde seine Botschaft verstanden. Außerdem tat er es, weil er es konnte. Das Kopfgeld, aha. Ausgezeichnet. Ihr habt uns einen großen Dienst erwiesen. Hier ist eure Belohnung. 100 Goldstücke, mehr net. Wenn ihr mich jetzt entschuldigen würdet, ich habe eine Stadt zu führen. Eine Stadt zu führen? Die man voll rumsitzt. Besucht ihr die Drachenfeste, um über die andauernden Feindseligkeiten zu diskutieren? Wie Ja, pass auf, der Gefangene. Ja, Mann, bleib mol do. Ärger oder so? Ärger? Noch net. Was guckt ihr denn so? Ihr wünscht also euren Tod? Wenn ihr diesen Namen kennt, müsst ihr wissen, dass eine Begegnung mit ihm euer Ende bedeuten würde. Wie es scheint, brauchen wir beide etwas Bestimmtes, mein Freund. Vielleicht sollten wir einander helfen. Ich habe meine Brüder durch meine Gefangennahme entehrt. Also haben sie mich hier gelassen. Mein Leben bei den Alik'r ist nun vorbei. Aber ich habe nicht vor, in diesem gottverlassenen Land zu sterben. Wenn ich aus dem Gefängnis kommen kann, fange ich ein neues Leben an. Wenn ihr das in die Wege leitet, verrate ich euch, was ihr wissen wollt. 100 Goldstücke würden für meine Freilassung reichen. Das könnt ihr euch doch leisten, oder? Wenn ihr die Information wirklich wollt, solltet ihr hoffen, dass dem so ist. Sorgt dafür, dass das Geld in den Händen einer dieser Wachen landet, und ich verrate euch, was ihr wissen wollt. Weil ich so ungeschickt war, mich festnehmen zu lassen. Kematu sagt immer, wir sollen die Besten der Besten sein. Ich war es nicht. Die Besten der Besten. Auf Wiedersehen. Der Beste war er net. Pass auf. Die Kaution von 100 Goldstücken, die hammer. Die Kleinigkeit. Hier wird nicht rumgetrödelt. Hey, trödel net. Wenn ihr in Richtung Ost... Geht in Ordnung. Und dann sagt ihm auch gleich, dass er sich von der Stadt fernhalten soll. So, das war die Kaution. Franz, angetreten. Wenn wir einen Drachen töten konnten, wird uns das auch Schnauze, Mann, geh weiter. Mit eurer Hilfe. Der redet gar net. Ihr kauft mir einen Weg hier raus und ich sage euch, was ihr wissen wollt. Nun denn, ihr findet Kematu im Schwindlernest, einer unscheinbaren kleinen Höhle westlich von Weißlauf. Euch ist doch klar, dass ihr diesen Ort nicht lebend verlassen werdet. Sie werden euch töten. Aber das ist euer Problem, nicht meines. Wache! Mein Bußgeld wurde bezahlt, also lasst mich gefälligst frei! Töte Kematu. Und der befindet sich im Schwindlernest. Bei den ganzen Schwindlern. Tut mir leid, ich höre nicht sehr gut. Habt ihr etwas gesagt? Er hört net, ja gut. Bei dem Dumm, was er aufhat, der tät nix hören. Ja, ja. Oh. Ja, pass auf, wir suchen immer noch Amren. Diese Graumähnen sollen verdammt sein. Wenn sie die Sturmmäntel unterstützen wollen, kriegen sie, was sie verdienen. Der Amren. War der bei den Gefährten? Ich verbringe viel Zeit an den Marktständen, damit ich das Kaufmannshandwerk erlerne. Die erzählt mir immer die gleiche Story von der toten Sau. Was wird morgen sein? Was dann? Werden die Elfen euch die Häuser weg... Der Amren. Die Geschäfte, eure Kinder, ja, sogar euer Leben. Und was macht das Kaiserreich? Seid ihr bereit? Das ist keine Prüfung, Jungblut. Das ist ein Geschenk. Tretet ein. Betritt die Tiefenschmiede. Hat er net gesagt in der Nacht? Haben wir Nacht? Nee, oder? Schaut nix aus. Mir wurscht. Tritt ein. Bring Glück herein. Gut, dass ihr da seid. Es ist lange her, dass wir ein Herz wie das eure in unseren Reihen hatten. Diese klägliche Zeremonie hinter der Halle wird Kriegern wie uns nicht gerecht. Ihr verdient mehr Ehre als ein paar Hochrufe und ein Fest. Ich hoffe, dass ihr Aela auch in dieser Form erkennt. Sie hat sich bereit erklärt, euer Ahne zu sein. Wir machen dies im Geheimen, weil Kodlak zu sehr damit beschäftigt ist, dieses große Geschenk wegzuwerfen, das uns gegeben wurde. Er ist der Meinung, dass wir verflucht wurden. Aber wir wurden gesegnet. Wie kann etwas, das diese Macht verleiht, ein Fluch sein? Also nehmen wir die Sache selbst in die Hand. Um in die Sphären der Gefährten aufsteigen zu können, müsst ihr uns im gemeinsamen Blut des Wolfes beitreten. Seid ihr bereit, euren Geist mit der Tierwelt zu vereinen? Werwolf. Nein, Mann, ich möcht keiner sei. Eure Entscheidung. Wir werden euch nicht zwingen. Aber wenn ihr dem Zirkel beitreten möchtet, muss euer Blut wie das unsere sein. Ihr findet uns hier, sobald ihr bereit seid. Oh Gott, des muss ich mache. Gibt noch hinten. Jetzt hätt ich gemeint, ich kann diesen Werwolf-Blödsinn umgehen. Aber scheinbar muss ich des mache, damit ich weiterkomm. Oh, bin ich jetzt da unten? Und Fräulein Lydia? Nimmer da. Was sagt denn? Aha. Ein Drache im Anflug. Hat er ein Problem? Ja, Mann, wie schaut's denn aus? Magst du treffen? Dann fliegst du rüber. Haben wir gleich. Der Hof der Kampfgeborenen. Aha, die hausen da unten. Und der Drache? Mag nimmer. Jetzt war ich grad bereit, dass ich ihm die Hucken voll hau. Ja, pass auf, der Hof. Vielleicht sollt ich mal reinschauen, ha? Kann ich schon. Die Kampfgeborenen, was haben die so? Oh, da ist jemand daheim. Wie schaut's denn aus? Bei der Gesellschaft? Gwendolyn. Ihr habt hier nichts verloren. So, mal her. Die ganz freundlich. Was ist denn das, schön? Eine Riesentomaten. Eine Riesenkartoffel, schau mal die so. Eine Kartoffel so groß wie eine ganze Melone. Na gut, gehen wir wieder. Eine miserable Gastfreundschaft, gell? Bei denen bist nicht willkommen. Der konnt den Lauch klauen. Die Tiefenschmiede. Mache ma später. Carlotta berichten, also, hab ich aa noch net gemacht. Der Schrein von Azura. Nesselfluch. Oder wir probieren, dass ma da uns umkämpfen, ha? Nach Falkirring. Sagt nur dazu. Die Reise nach Falkenring. Und dafür muss ich jetzt. In die Richtung. Das heißt wahrscheinlich um rundum. Du, wart einmal, da vorne, ha? Die Glutsplittermine. Der sagen, die plündern die später. Ja, bitte, Falkenring. Der hat mir so in die Richtung. Oder do ummi. Kann nicht stimmen. Oder komm ich da, da komm ich wieder durch, wie schön. Der beschwört. Da komm ich zurück nach Helgen. Ja, Elch, kennt dich du aus? Ich bin verlaufen. Befürchte, dass ich verkehrt abgebogen bin. Wo bin ich jetzt? Scheiße. Mitten in der Wildnis. Ja gut, spring ruhig. Dann reißen wir mitten durch, gell? Echt, da ist schon wieder Trampelpfad. Ja gut, müssen hinhauen. Ein Ork. Was hat denn ein Milchtrinker wie ihr hier draußen zu suchen? Geht heim zu eurer Mutter. Warum? Was wollt ihr denn tun? In Tränen ausbrechen? Einschüchtern. Das werdet ihr bereuen. Ihr gehört mir. Streitsüchtiger Ork. Oh. Scheiße. Auf wieder. Kommt der Depp da rauf? Nicht, gell? Wobei doch. So dumm ist er gar nicht. Wie er ausschaut. Solange ihr noch könnt. Neue Stufe. Bringt mir grad nix. Im Moment. Hässlicher Schwächling. Come on, verbittert. Etwas Stärke, geht schon, oder? Man muss ihn grad treffen. Ich kann euch nicht besiegen. Wir sind verloren. Verloren und zugnaht. Und totgeschlagen. Goldbarren, her damit. Aber seine schwere Rüstung, das kann ich nicht behalten.